Jeder Mensch verbringt 1/3 seines Lebens schlafend. Fast 30% der Leute haben Probleme beim Schlafen, wobei die meisten Schlafprobleme durch das Schnarchen verursacht werden. Ein Mangel an Schlaf kann zu ernsthaften gesundheitlichen Problemen führen. Ungefähr 3000 Leute weltweit sterben täglich an ernsten Schnarcherkrankungen. Schnarchen schadet nicht nur der Schlafqualität, es macht auch hypoxisch und bedroht die Gesundheit. Der Mangel an Sauerstoff im Blut führt leicht zu Bluthochdruck, Herzerkrankungen und weiteren Problemen. Darüber hinaus quält das Schnarchen ihren geliebten Partner sehr. Aber nun kommt der Feind des Schnarchens: die intelligente Schnarchstoppmatte Snore Enemy. Die Ursache des Schnarchens liegt an der Blockierung der Atemwege beim Schlafen. Sobald die intelligente Schnarchstoppmatte das Schnarchen erkennt, bläst sich die Luftkammer in der Matte auf, wobei der Kopf des Benutzers sanft zur Seite bewegt wird, wodurch der Benutzer eine Seitenlage einnimmt. Dadurch kann die Luft reibungslos ihre Atemwege durchqueren, das verbessert ihre Schlafqualität enorm. Sobald sie schnarchen, wird die intelligente Schnarchstoppmatte Snore Enemy ihre Schlafstellung anpassen und somit das Schnarchen stoppen. Dies gibt uns ein ähnliches Gefühl, wie wenn ein Baby im Schoß der Mutter schläft. Die Verwendung der intelligenten Schnarchstoppmatte ist ganz einfach. Wenn Sie die Matte unter das Kissen legen, startet ihre Funktion. Die auf dem Bett liegende Matte hat nur Kontakt mit der Luft und führt keinen Strom. Dadurch hat die Matte keine Strahlungswirkung. Ihre Sicherheit und Ruhe wird stets gewährleistet. Darüber hinaus können Sie den Anwendungsstatus der Schnarchstoppmatte auf der App Ihres Smartphones überwachen. Dabei können Sie sowohl die aktuellen Daten als auch den Anwendungseffekt dokumentieren und Ihre Gesundheit oder die Ihrer Familie verwalten. Snore Enemy, die intelligente Schnarchstoppmatte, sorgt für einen besseren Schlaf und ist Experte bei der Verbesserung des Atmens während Ihrem Schlaf.